So, das ist hier ein gebraucht gekaufter Denon DP300F, der ein Problem hat. Wenn ich ihn laufen lasse, also eigentlich sollte der Motor jetzt anlaufen. Ich habe den Riemen hier schon von dem Motorpulli entfernt. Trotzdem läuft jetzt der Motor gar nicht erst an. Und wie man hört, ich hoffe, das kommt raus. Über die Boxen hört man auch einen leichten Brummton jetzt schon. Und wenn ich den Motor dann per Hand anwerfe, hört man dieses Geräusch. Aus den Boxen hört man entsprechend auch ein leichtes Wummern. So, wenn ich den Arm jetzt wieder rüberschwenke und den Motor ausschalte, ist es still. Und auch aus den Boxen kommt jetzt kein Ton mehr. Das war ich gerade mit der Boxenbespannung. Tja, ist es der Motor, ist es das Netzteil oder die Elektronik, die daran schuld ist?